Warte nicht auf ein Wunder in deinem Leben, sondern bist du als erstes Wunder. Für irgendjemanden in deiner Familie, an deinem Arbeitsplatz, in deiner Schule, diesen Leuten aus der Kirche. Probier du ein Wunder zu sein. Und du wirst Wunder erleben. Das ist etwas, was ich fest davon überzeugt bin. Warte nicht, bis du mehr Möglichkeiten hast, sondern probier genau mit dem, was du jetzt hast, Gott zu ehren, indem du Gott vertraust und auch von deiner Zeit und dem, was Gott dir anvertraut, kannst weitergeben. Jetzt möchten wir aber alle die recht herzlich begrüßen, die immer wieder die Predigt auf Podcast nachschauen. Geben wir ihnen einen lauten Applaus aus dem Kalkofen raus. So schön. Habt ihr eingeschaltet? Es freut uns mega, seid ihr also der Teil von der Kirche. Ich möchte euch wirklich unseren YouTube-Channel empfehlen. Wir haben dort ganz viele verschiedene Videos. Man kann Predigten nachschauen. Man kann so viele verschiedene geniale Inputs nachschauen, die einem unterstützen oder glauben können, zu erleben. Unter der Woche, ich möchte heute zum Thema Predigen gesegnet, um ein Segen zu sein. Und zwar ist das so ein bisschen ein Thema, das mich persönlich in letzter Zeit begleitet hat und eine Frage, auch Austausch mit verschiedenen Leuten. So ein bisschen, was ist überhaupt die Idee, dass wir an Gott glauben, der uns auch möchte segnen, aber was ist denn auch, wenn es uns gut geht im Leben? Wir vielleicht gar nicht immer so nach dem Segen suchen, wir total happy sind. Was ist denn dann überhaupt der Zweck? Und das hat mich auch so ein bisschen darauf gebracht, dem ganzen Thema zu widmen. Ich finde es so spannend. Wir haben vorhin schon einen Bibelvers gehört, in der Kollekte, wo so ein bisschen das Thema hineingeht. Und lustig, ich werde dann genau das Gleiche auch nochmal vorlesen, ohne abzusprechen. Also ich glaube auch, Gott möchte vielleicht auch heute Abend irgendwo uns ein bisschen Sachen aufzeigen, uns vielleicht auch Sachen erklären. Darum freut es mich auch, können wir so zusammen die Reise gehen. Ich möchte euch zuerst auch noch schnell Horti auch ein bisschen etwas erzählen, Lustiges, was ich auch erlebt habe. Und zwar war es so gewesen, irgendwann ist so ein Moment da, wo ich die eine Tochter von mir so geschaukelt daheim. Oder jetzt ist heute der Vatertag, ein bisschen, gell? Da kommt dieses und jenes, also jeder Vater packt ein bisschen aus, das ist gut so, darf man auch mal hören. Aber das habe ich gar nicht überlegt, habe ich mir das so vorbereitet, dass es ja Vatertag ist. Aber das, was ich auch sagen, so ein Schaukelmoment gewesen. Und dann bin ich mit meiner Tochter so ein bisschen drauf gekommen, was ist denn das Wichtigste im Leben? Das ist noch schwierig, einfach so zusammenzufassen. Dann habe ich da irgendwie so ein bisschen geredet und nachher irgendwie so ein bisschen gesagt, wer gibt, der bekommt. Wer kann vergeben, dem geht es gut. Wer dankbar ist, hat alles, was er braucht. Yeah, haben wir dann so gesagt. Das war dann so die Sprüche. Wir haben das so auf einen Zettel aufgeschrieben. Und dann haben wir so wieder gesagt, wer gibt, der bekommt, oder wer vergeben, also kann vergeben. Und dann haben wir eigentlich noch gesagt, du vergessen sagen. Das war so ein bisschen unsere eigene Version von unserer eigenen Version nachher gewesen. Haben wir dort rein noch gepackt, oder eben, wer dankbar ist, hat alles, was er braucht. Das haben wir dann immer wieder ein bisschen gesagt. Und ihr müsst verstehen, ich glaube, eine Eigenschaft habe ich als Vater auch sehr ausgelebt bis dahin. Und ich habe wieder probiert, meinen Mädchen eine Vorstellungskraft anzutrainieren. Und so haben wir auch zwei imaginäre Freunde gehabt, die etwa bei uns am Tisch sind gekocht. Das ist Titi und Datu heissen die. Also wenn ihr sie mal lernen kennen, kommen zu mir. Ich weiss zwar auch nicht, wie sie aussehen, aber das war so ein bisschen die Sprüche, wenn wir nicht ausessen wollen. Ja, Titi und Datu werden es dann noch machen. Oder irgendwo, wenn sie manchmal die Kinder nicht haben wollen, das Zimmer verräumen, haben sie auch gesagt, ja komm, Titi wird dich verräumen. Oder und so. Und das ist dann so lustig geworden. Oder ich habe zum Beispiel noch gesagt, bei uns am Arbeiten, wir haben so ein paar Chefs nebeneinander im Esszimmer, wenn man die ganz lang anschaut, dann sieht man auf einmal so weisse Ross vorbeireiten. Und dann haben die Kinder so mitgemacht, ja, ich sehe so, wenn du einfach lang schauen. Und dann ist es so weit gegangen, dass sie mal einen Besuch haben gesagt, du musst einfach ganz lang her schauen. Und das Kind dann so. Und dann dachte ich, okay, gut, Timon, jetzt musst du bremsen. Es ist okay. Gut, die Abwaschmaschine hat eine Persönlichkeit gehabt bei uns, wo wir immer gut zugeredet und all diese Sachen. So ein bisschen die Vorstellungskraft habe ich ja trainiert. Aber wo wir das Sprüchli dann gemacht haben, hätte ich mir niemals ausmalen können, was wir heute für Möglichkeiten haben. Ja, ich gleich denke, ich wollte euch das heute bringen. Und zwar haben wir letzte Woche im Büro ein lustiges Experiment gemacht. Wir haben aus diesem Sprüchli, also nur diesen paar Wörter, haben wir künstliche Intelligenz gesagt, mach einen Worship-Song aus dem. Einfach so. Und dann ist da wirklich eine Strophe gekommen und all das zu. Aber ich dachte, ich möchte einfach kurz den Refrain ablassen, was da heute so alles möglich ist. Aber hört doch selber. Wer vergeben kann, dem geht es gut.
Unglaublich. Mein iTunes hat jetzt einen neuen Künstler, der heisst Dad. Und dort hat es einen Song drin, also 3, weil wir haben noch verschiedene Versionen. Es gibt noch eine Latino-Version, mega cool. Ich musste so lachen. Und glaubt mir, jetzt immer, wenn ihr etwas geben könnt ihr ja im Kopf, wer gibt bekannt. Dann nur noch Gitarre, viel mehr brauchst du gar nicht mehr. Dann bist schon... Nein, ich darf nicht sagen, Worshipper, das wäre dann auch wieder beleidigend. Natürlich noch nicht, aber wir werden ab jetzt an künstliche Intelligenz-Songs... Nein, auch nicht mehr. Wir lassen es so stehen. Aber ich habe gestaunt, was alles ist gekommen. Das ist auch so ein bisschen das Prinzip. Wer gibt, der bekommt, wo ich tief davon überzeugt bin. Und ich glaube, Segen zu erleben, und für jetzt so ein bisschen seriös zu werden, Segen zu erleben soll nicht unser Ziel sein im Leben, sondern erst der Anfang. Und das ist ein massiver Unterschied. So viel strebt die Welt nach allem zu haben, und dann hat sie es erreicht. Und für mich ist es viel mehr, dass wenn wir Segen erleben, dann ist das erst der Anfang. Es ist der Anfang, dass wir eben ein Segen werden können, auch für unser Umfeld. Und oftmals merke ich so ein bisschen, ob ich selber manchmal ein bisschen Gefahr, dass wir an Gott glauben oder das Gefühl haben, wir brauchen Gott nur, wenn wir schwach sind. Wenn wir schwach sind, irgendeine Not haben, dann brauchen wir Gott, dass er uns helfen kann, dass wir wieder Hoffnung haben für das Leben. Und das ist gut, das stimmt, aber ich bin überzeugt, wir brauchen Gott noch viel mehr im Leben, auch wenn es uns gut geht. Wenn wir gesegnet sind, dass wir auch nicht stolz werden und uns brauchen, dass Gottes Pläne auch für die Welt wahr werden können, vielleicht auch durch uns durch. Und ich möchte euch hier aus dem Korintherbrief schnell vorlesen, wie das so wunderschön beschrieben ist, was eben auch mit dem Geben gemeint ist. Wir lesen: Ein Bauer, der nur wenig aussät, wird auch nur eine kleine Ernte einbringen. Wer aber viel sät, wird auch viel ernten. Jeder von euch muss selbst entscheiden, wie viel er geben möchte. Gebt jedoch nicht widerwillig oder unter Zwang, denn Gott liebt den Menschen, der gerne gibt. Er wird euch großzügig mit allem versorgen, was ihr braucht. Ihr werdet haben, was ihr braucht, und ihr werdet sogar noch etwas übrig behalten, das ihr mit anderen teilen könnt. Denn es ist Gott, der dem Bauern Saatgut und Brot zu essen gibt. Genauso wird er auch euch viele Gelegenheiten geben, Gutes zu tun. Und eure Großzügigkeit wird viele Früchte tragen. Ihr werdet empfangen, damit ihr umso großzügiger geben könnt. Und wenn wir eure Gabe denen bringen, die sie nötig haben, werden sie Gott von Herzen danken. Und liebe, wie hier genau das steht. Wer gibt? So, jetzt sitzt der Ohren. Wie genau das steht, dass wir auch geben können. Und das Schöne ist, wenn wir auch geben, dass Leute Gott von Herzen Merci sagen. Und das so noch gar nie so klar gelesen, und es hat mich selber berührt, dass auch mein Geben kann helfen, dass Menschen Gott können Merci sagen. Jetzt ist das für mich überhaupt nicht nur irgendwo auf die Finanzen oder das Geben, was wir vorher auch gehört haben, reduziert, sondern es ist viel mehr das, was wir machen können. Wir können Zeit geben. Hier steht, wir können Begabungen geben. Wir können Ermutigung weitergeben. Wir können SMS schreiben. Wir können Leute, die vielleicht herausfordernde Zeit haben, ermutigen. Wir können ein Segen sein für andere, durch das es wir geben, dass wir unsere Gaben weitergeben können. Wir können sogar Vergebung geben. Indem wir Leute auch vergeben, entlasten wir auch vielleicht ein Teil von unserem Umfeld. Also das Geben wird hier ganz klar nicht nur auf die Finanzen reduziert, die wir auch geben können, damit Sachen entstehen können. Natürlich ist es so, dass man mit Ressourcen geben kann, aber es ist für mich viel mehr, was hier im Korintherbrief steht. Und ich habe es so aufgeschrieben, Gott sagt uns nicht, dass wir bequemer leben können, sondern wirkungsvoller. Das, glaube ich, ist genau der Ansatz. Wenn wir eine Wirkung, einen Impact haben, dann liebt es Gott, uns auch zu segnen, wenn wir auch diesen Impact nachher wahrnehmen, wenn wir auch effektiven Gewinn für unser Umfeld sein können. Und ich weiss nicht, wenn ich von einem Kloster erzähle, was es bei euch auslöst. Das ist ein geschichtliches Ding vielleicht auch. Die einen oder anderen sind vielleicht schon mal das Kloster anschauen oder so, oder haben mal gehört. Und ich finde das Kloster ganz spannend, weil für mich heisst das heute eigentlich, es ist sehr ein ruhiger Ort, ein zurückgezogener Ort, wo irgendwo ein Paar, wo Gott besonders suchen oder Gott besonders dienen, drinnen leben. Wenn wir aber eigentlich die Bedeutung von einem Kloster oder im geschichtlichen Aspekt anschauen, ist es komplett anders, weil das Kloster ist viel mehr
ein Ort vom Zentrum, wo gelebt hat, wo sehr viel Geniales passiert ist, wo er auch die Region profitieren konnte. Aber es war überhaupt nicht irgendwo ein egoistischer Rückzugsort, wo man sich nur selber verwirklichen wollte. Das Kloster war das, wo regional der Ton eigentlich angegeben. Es gibt so einen berühmten Benediktorden, der heisst Ora et Labora. Habt ihr vielleicht auch schon gehört? Das heisst nichts anderes als bete und arbeite. Und das ist spannend, das war eine Motivation, die die Leute immer gesagt haben, wir wollen im Gebet mit Gott unterwegs sein, verbunden sein, aber wir wollen unsere Gaben ganz praktisch einsetzen. Und das hat geheissen, sie haben Landwirtschaft betrieben, sie haben den Leuten gelernt lesen, sie haben geschaut zu den Kranken, zu den Armen, sie haben Schulen gegründet, sie waren die unglaublichsten Gastgeber gewesen, sie sind eigentlich ein bisschen, kann man sagen, der Kopf der Gesellschaft. Die Leute sind ins Kloster nicht in erster Linie nur, weil sie von Gott hören, sondern weil sie profitieren und lernen. Wir lesen, dass so viele Kloster Wirtschaftsbetriebe hatten im Weinbau, Mühlen, Handwerk und Hunderte von Leuten können beschäftigen durch das. Also sind die Leute im Kloster nicht das gewesen, was ich selber immer das Gefühl hatte, zurückgezogene Menschen, sondern es war das Zentrum gewesen. Was haben sie gemacht? Sie haben das Segen, das, was ihnen Gott hat gegeben, die Talente, die Begabungen, rausgegeben. Sie haben geteilt, sie haben weitergegeben. Sie sind gesegnet worden, für einen Segen zu sein. Und ich bin überzeugt, wir müssen aufpassen, wenn wir durchs Leben durchgehen, dass wir auch nicht immer wie nur das Gefühl haben, ich gehe zu Gott oder nur dann ist es genial, mit Gott irgendwo ein bisschen Beziehung zu pflegen, wenn ich etwas brauche, sondern umso mehr, wenn es läuft, wenn wir vielleicht auch Durchbrüche erlebt haben, sollen wir mit Gott unterwegs sein, weil wir können Segen sein. Wir können Segen sein für so viele Menschen in unserem Umfeld. Wir lesen im 1. Moses 12,2, wie steht, wie eigentlich Gott dem Abraham ein Versprechen gibt. Er sagt dort, ich werde dich zum Stammvater eines großen Volkes machen. Ich werde dich segnen und deinen Namen überall berühmt machen. Du wirst für viele Menschen ein Segen sein. Also Gott sagt Abraham, ich werde dich segnen und du wirst ein Segen für viele Menschen sein. Das heisst für mich genau das, ich glaube, auch das Weitergeben. Das ist schlussendlich auch das, was wir haben verstanden, was uns gelingt im Leben, wird dann spannend, wenn wir das so teilen. Und darum liebe ich auch die Mönche, die gesagt haben, das, was Gott uns gibt, wollen wir teilen. Das ist der Klostergedanke. Und sie haben sich zurückgezogen, für Kraft zu tanken, für dann wieder parat zu sein, für all das, für die ganze Welt, die ist abgegangen. Und vielleicht habt ihr auch schon vom Toten Meer gehört. Das Tote Meer ist ja so ein spannendes Meer. Also wirklich spannend. Ich durfte dort einmal betteln, brennt wie am Morgen, wenn du irgendwo da etwas ein bisschen aufgeschürft hast. Weil es hat einen höheren Salzgehalt. Und durch das musst du nicht schwimmen. Oder? Das ist ja schön. Dann kannst du einfach dort reinhängen. Brennt zwar wie weiss nicht was, aber es ist cool. Es gibt dort dein Foto und dann gehen die meisten wieder raus. Aber das ist ein spannendes Meer, nicht nur, weil es so einen hohen Salzgehalt hat, sondern spannend ist auch, der Jordan, das ist ein Fluss, der fließt ins Tote Meer, aber es fließt nichts aus dem Toten Meer raus. Das ist kein Abfluss aus dem Toten Meer. Und darum sagt man eigentlich auch, das Meer ist tot, weil nichts rausgeht. Und Wasser fängt ja schnell an, wenn es nicht fließt, auch anfangen zu stinken, es wird grusig, aber wenn es fließt, wenn es weitergeht, dann bleibt das Wasser klar. Und das heisst für mich auch, das Leben, wo Gott das Segen empfiehlt und das weiterfließen, bleibt schlussendlich auch lebendig. Wenn wir lebendig bleiben, weil auch das, was wir in der Bibel lesen, soll lebendig bleiben, ist so wichtig, dass wir das auch teilen, dass wir es weitergeben, dass wir von diesen Begabungen schlussendlich auch weitergeben. Und ich habe mir auch ein bisschen überlegt, wir schliessen ja Sonntag für Sonntag, am Morgen, aber auch am Abend, die Celebration immer ab mit einem Gebet, mit einer Möglichkeit. Eine Möglichkeit, die wir den Menschen, egal ob sie hier sind oder auf Livestream eingeschaltet haben, wo sie sich entscheiden können, ein Leben mit Gott zu leben. Das machen wir, weil wir der Überzeugung sind, dass eben das, was in der Bibel steht, wahr ist. Und dann wird dort erklärt, dass das Gebet, der Glaube an Gottes Sohn Jesus extrem wichtig ist, dass man das so einmal bekennen kann. Und durch das lesen wir, werden wir einen Frieden bekommen, unser Herzen. Wir werden uns auch anfangen positiv verändern, weil der Frieden
nicht nur umstandabhängig ist in der Welt hingeht, sondern wir werden den Frieden, der eben, lesen wir nicht von der Erde, ist in unserem Herzen, aber das andere ist auch, wir werden Perspektiven haben, dass wenn wir irgendwann nicht mehr auf dieser Welt sind, dass wir die Ewigkeit bei unserem Vater im Himmel verbringen können. Darum machen wir das. Das ist eine Gelegenheit, immer am Schluss von der Celebration. Jetzt habe ich mich aber gefragt, wenn ja das so ist, dass wir auf die Welt kommen, irgendwo auf dieser Reise von unserem Leben, uns irgendwann auch entscheiden, an Gottes Sohn Jesus zu glauben. Und wir sagen Ja zu dem. Warum gehen wir dann nicht direkt in den Himmel? Warum bleiben wir überhaupt noch da? Weil eigentlich ist es ja so, dass trotzdem, und die länger so mit Gott unterwegs sind, wissen das, es ist nicht alles perfekt. Trotzdem haben wir noch Herausforderungen. Trotzdem spüren wir noch Traurigkeit, Hoffnungslosigkeit. Es ist nicht alles perfekt. Und wenn wir das so auch anschauen, habe ich mich immer gefragt, wieso? Und es gibt eine Antwort. Weil wir hier auf dieser Erde noch einen Unterschied machen können. Weil wir hier in den Umfeldern, wo wir sind, können gebraucht werden von Gott, für einen Unterschied zu machen. Wir werden gesegnet, auch mit einer Perspektive, die uns ausstatten soll, für einen Unterschied zu machen. Dort, wo wir eben auch von Gott im Moment wie eingepflanzt sind, in diesem Umfeld, wo wir sind. Und so hat es für mich auch Sinn machen, warum dass wir nicht einfach schubs weg sind. Wäre ja manchmal gäbig. Mein Himmel ist alles perfekt. Du kannst so Menge Burger essen, wie du willst, ohne ins Bauchweh bekommst und noch ganz viele andere schöne Sachen. Oder wir wissen ja auch nicht genau, wie der Himmel ist. Oder? Jedem sein Himmel sieht ein bisschen anders aus. Die sehr gerne fischen, dort werden sie auch dauernd fischen. Und ich denke immer, ja, es ist ja noch wie auf der Erde, gleich langweilig, immer noch am Fischen. Oder? Aber sie werden Freude haben. Andere haben gerne Sport und dort wird es vielleicht im Sport sein. Der Himmel, den können wir nicht ganz definieren. Ich weiss einfach, er wird wunderschön sein. Und wir dürfen träumen. Jetzt sehen wir schon wieder die weißen Rosse am Schaffen von meinen Kindern und all diese Sachen. Die Vorstellungskraft, die läuft. Aber es hat den Zweck, wir sind noch nicht dort, weil wir können sagen sein. Und ich möchte uns alle ermutigen, unterschätzen wir das nicht. Wenn ich zu dir rede, egal ob du hier bist oder auf Livestream bist, du erreichst Menschen, die ich niemals erreichen kann. Du bist bei Menschen, wo du kannst Hoffnung bringen kannst, die ich niemals wieder sehen. Wir alle haben die Möglichkeit. Und darum ist es so wichtig, dass wir verstehen, dass uns Gott liebt, uns ausstatten, für einen Segen zu sein. Dass das so eine Aufgabe ist, die wir dürfen anfangen, in unserem Alltag wie auch zu einer Wichtigkeit werden. Wir lesen in der Bibel, wie steht, dass wir, die mit Gott unterwegs sind, das Licht der Welt sind. Dass wir auch Unterschied machen. Wir lesen Matthäus 5, wie steht, ihr seid das Licht der Welt, wie eine Stadt auf einem Berg, die in der Nacht hell erstrahlt, damit alle es sehen können. Niemand versteckt ein Licht unter einem umgestülpten Gefäß. Er stellt es vielmehr auf einen Lampenständer und lässt es für alle leuchten. Genauso lasst eure guten Taten leuchten vor den Menschen, damit alle sie sehen können und euren Vater im Himmel dafür rühmen. Also die Idee ist schlussendlich, wenn wir gesegnet werden, verstanden haben, wie das Licht sein, und wir jetzt vielleicht ein bisschen sagen, die Welt ist ein bisschen dunkler und herausfordernder und so ein bisschen, wie es manchmal auch läuft, in der Jugend ist sie vielleicht oftmals noch ein bisschen heller. Wir noch Möglichkeiten haben, noch sehr viel suchen und je länger unterwegs sind. Das habe ich auch schon merken, auch wenn ich mit Leuten unterwegs bin, dass Schicksalsschläge kommen, dass Enttäuschungen kommen, dass Sachen nicht funktionieren, dass vielleicht Möglichkeiten verpasst sind. Aber die Welt wirkt manchmal auch. Wobei für sehr viele Menschen, und vielleicht kennen wir das auch manchmal auch wie dunkel, wenn Jesus sagt, wir sind das Licht, dann ist das Licht da, dass es strahlt, aber es macht keinen Sinn, wenn wir einfach wie einen Kübel drüber tun. Niemand zündet das Licht an, für dass es dann möglichst verdeckt ist. Dass es möglichst keinen Impact hat. Darum möchte ich uns ermutigen, wenn wir auch die geniale Entscheidung haben dürfen fällen, wenn wir gesegnet sind, wenn wir lesen, dass wir das Licht sind, dass wir doch auch anfangen, ein Licht zu sein. Dass wir vielleicht auch manchmal Sachen irgendwo, die uns betreffen, zwar bei Gott deponieren, aber dann auch wieder loslassen. Dass wir selber auch wie sagen, vielleicht geht es auch ein bisschen mehr darum, dass wir einen Unterschied machen können, dort wo wir sind. Und ich habe das Gefühl,
einmal so einen kleinen Punkt in meinem Leben, einen entscheidenden Punkt ein bisschen da, wo ich wie ein bisschen, ist immer schwierig, wenn man das so sagt, wo ich ein bisschen wie das Gefühl hatte, wie Gott mich ein bisschen fragt, schau jetzt, wir sind zusammen unterwegs und du hast dich entschieden, du willst mich priorisieren. Was willst du mit deinem Leben? Was sind deine Träume, Ideen, Visionen? Und ja, so ein bisschen in meinen Gedanken gedacht, ja, schon ein paar Sachen. Aber auch gemerkt, meine Ideen und Träume, die sind relativ schnell gesagt. Relativ schnell ist gar nicht mehr so viel mehr gekommen, weil ich gar nicht mir so viel vorstellen konnte. Und es war wie Gott mich so ein bisschen fragt, schau, ich kenne deine Wünsche, aber jetzt möchte ich dich etwas fragen. Willst du dich auf mich einladen? Willst du ein abenteuerliches Leben mit mir, wo ich dich auch brauchen möchte? Du musst nicht perfekt sein, ich möchte dich einfach brauchen, um ein Licht zu sein für andere Menschen. Möchtest du dich brauchen, um auch Leuten eine Möglichkeit zu eröffnen, eine Möglichkeit, vielleicht in die Beziehung hineinzukommen, eine Möglichkeit, indem du an sie glaubst, dass du sie motivierst, dass du ihnen Sachen zeigst, dass du an sie glaubst, wenn niemand mehr an sie glaubt, dass du auch Menschen hilfst. Und dann wird es ein spannendes Leben auch. Es dreht sich nicht nur um deine Wünsche und Ideen. Und ich hatte dann wie so das Gefühl, oh ja, das ist noch spannend, machen wir einmal. Was heisst ja, oder? Wer geht, der überkommt. Und ich komme, das ist auch nicht zu kurz. Aber ganz ehrlich, das meine ich tief aus meinem Herz raus. Ich bin mir nicht einmal bis heute gräuig gewesen. Nicht ein einziges Mal, dass ich mich auf das eingeladen habe. Dass ich auch nicht zuerst gewartet habe, bis ich ein perfekter Mensch bin, weil dann würde ich immer noch warten. Immer noch das Gefühl haben, nein, das Licht, das machen andere. Das ist nicht mehr, muss mich mit mir und zuerst muss ich, sondern dass ich einfach gesagt habe, schau Gott, ich bin da. Zeig mir eine Möglichkeit, wo ich Unterschied, die ich geben kann. Wo ich etwas von dem, was du mir gibst, weitergeben kann. Und ich will einfach probieren, mit dem, was du mir zeigst, irgendwo einen kleinen Unterschied zu machen. Und da habe ich ganz einfach angefangen. Und ich bin, wie gesagt, bis heute nicht gräuig, weil es so viele geniale Beziehungen bis dahin gegeben, so viele schöne Momente, ja, so viele Menschen dürfen sehen, wie sie sich entwickeln können, wie sie dürfen zu dem werden, was Gott designt hat, wie sie dürfen immer wie mehr entdecken, wie wunderbar sie von Gott geschaffen sind. Und das schon nur dürfen zu beobachten, schon nur jemandem eine Freude zu machen, durch das wir etwas geben können, löst noch heute viel Schöneres aus als zu empfangen. Und das steht ja in der Bibel, Apostelgeschichte 20:35 steht, dabei sollen wir immer an die Worte denken, die unser Herr Jesus selbst gesagt hat, geben macht glücklicher als nehmen. Und das können wir, glaube ich, alle bestätigen, ein Fakt zu geben. Aber ich glaube, wir dürfen uns so anfangen brauchen von Gott, dass wir sagen, ich möchte geben. Und ganz egal, vielleicht sind wir länger mit Gott unterwegs, vielleicht kennen wir die Bibel, vielleicht nicht, vielleicht sind wir ganz frisch, vielleicht hören wir das erste Mal davon, dass Gott uns überhaupt liebt. Das spielt gar keine Rolle. Gott liebt es, wenn schon nur Menschen sagen, ich lebe in einer Zeit, wo sich zwar sehr viel um einen selber drehen, aber ich stelle auch meine Zeit, meine Ressourcen zur Verfügung, dass andere dürfen profitieren. Und dann, glaube ich, wenn wir es von so anschauen können, spielt gar nicht mehr so eine Rolle, bin ich im Moment in einer Lebensphase, wo ich Hoffnung brauche, wo ich irgendwo selber Halt brauche im Leben, vielleicht auch Wege muss gehen, das ist auch nicht schlimm, es braucht so. Dass wir dann wie mit Gott unterwegs sind. Vielleicht sind wir an einem Punkt, wo wir sagen, hey, kann ich alles? Und seien wir ganz ehrlich, wir sind gesegnete Menschen, die in diesem Land leben. Schon nur das ist ein Grundsegen, den wir haben, den ganz viele Menschen auf dieser Welt nicht haben. Und schon nur das heisst, lass uns zu einem Segen werden. Lass uns nicht verhocken mit all dem Potenzial, das Gott uns zur Verfügung stellt. Und ich möchte ermutigen, wie wir gehört vom Kloster, wo ein Ort ist geworden, vom Zentrum, wo Menschen gerne hergegangen sind, sie profitieren und dann sogar den Glauben lernen kennen. Ich möchte ermutigen, dass wir dort auch Gott vertrauen, weil ich bin überzeugt, wenn wir geben, wird Gott uns auch immer wieder Türen öffnen, wo nachher auch unsere Träume nicht zu kurz kommen. Ich möchte dich motivieren, warte nicht auf ein Wunder in deinem Leben, sondern bist du als erstes Wunder. Für irgendjemanden in deiner Familie, an deinem Arbeitsplatz, in deiner Schule, diesen Leuten aus der Kirche. Probier du ein Wunder zu sein. Und du wirst Wunder erleben. Das ist etwas, was ich fest davon überzeugt bin. Warte nicht, bis du mehr Möglichkeiten hast, sondern probier genau mit dem, was du jetzt hast,
Gott zu ehren, indem du auch Gott vertraust und auch von deiner Zeit und dem, was Gott dir anvertraut, kannst weitergeben. Und darum bin ich überzeugt, schlussendlich, wir sind gesegnet. Und das weiss ich, Gott liebt es, uns zu segnen. Und ich liebe das auch. Uns soll es auch gut gehen. Wir dürfen fröhlich sein, mit Gott unterwegs sein, aufgerecht laufen, durchs Leben durch, Erfolg haben, gute Entscheidungen fällen. Aber Gott liebt es, uns zu segnen. Weil er uns liebt, aber auch wir können sagen, für andere sein.